Ja, mein Name ist Jan Kürre, ich bin Friseur aus Leidenschaft. Mein oberstes Gebot beim Arbeiten, dass die Arbeit präzise sein muss und mit Schönheit verbunden ist. Wenn eine Dame mit langen Haaren kommt, die eine Trennungsphase über sich ergehen lässt, die lässt sich dann die Haare abschneiden. Da fragst du dann schon mal nach, was ist passiert. Die Kundin hat ja den Anspruch, dass ich für sie da bin. Ich habe maximal 25% meiner Ressource frei, um die Umwelt wahrzunehmen. Ob die Kundin oder der Kunde zufrieden ist, kann ich am Geräusch erkennen. Die Faszination liegt darin, dass die Menschen, die zu einem kommen, einfach glücklicher nach Hause gehen. Du hörst genau, wie stark das Haar ist, wenn du es abschneidest. Du nimmst eine parallele Linie im Winkel von 45 Grad und schneidest im Blend Cup ab, um hinterher eine 16 Grad Linie zu verbinden mit der Parallelen. Ich habe in meinem Beruf einfach sehr filigran zu arbeiten. Interessant ist, dass man als Mensch nie mehr als 12 Grad Schräglage zulässt und beim Motorrad bis zu 40 Grad gefahren wird. Und da muss man das Gehirn hinbringen, dass man das Motorrad zu einer Prothese von sich macht. Der Untergrund hört sich unterschiedlich an. Das ist schmutzig, das ist ölig, es riecht meistens nicht sehr gut. Für mich ist das Motorrad ähnlich wie ein Musikinstrument. Ein Motorrad muss charakteristisch klingen. Freiheit bedeutet für mich, das tun zu können, wonach mir der Sinn steht. Sowohl beruflich als auch privat. Das zu perfektionieren über die Jahre macht einen Riesenspaß.